Gute und willkommen. Es freut mich, dass du wieder eingeschaltet hast, hier bei mir beim Whisky Bubbler. Und heute gibt es die 30-Tage-Challenge. Jeden Tag ein Video, einfach zu dem Thema des Tages. Und heute geht es um den Punkt, welchen Whisky mit einer Farbe im Namen, den trinke ich gern. Den werde ich euch jetzt vorstellen. Ein Whisky, den ich gern trinke, der eine Farbe im Namen hat. An was denkt man da? Am Anfang so, oh, wird es schwierig. Dann fallen ein paar ein, dann geht man doch seine Liste durch. Und ich bin dann so durchgescrollt, Artbeck Black. Dachte, nein, ist natürlich falsch geschrieben. Können wir nicht nehmen. Ist auch nicht ein Whisky. Weiß nicht, dafür habe ich ihn zu wenig getrunken. Dass ich dann sagen würde, oh, der Artbeck Black, das ist ein Whisky, den ich gerne trinke, wenn es um Whiskys geht mit Farben in den Namen. Aber ich habe mir gedacht, so Long Row Wet. Das hier ist zum Beispiel der Malbec, 13 Jahre. Die haben sehr spannende Serien. In letzter Zeit kam, ich weiß gar nicht, ob so viele, letztes Jahr kam, glaube ich, gar keiner raus. Aber es ist halt so, die sind es nicht geworden. Das sind gute Produkte, aber auch die habe ich nicht so oft im Glas gehabt. Wenn man da doch so eine Flasche aufmacht, dann verteilt man ein bisschen was. Oder hier und da. Vielleicht drei, vier Editionen im Glas gehabt. Immer wieder schön. Den hatte ich auch schon im Glas. Aber gewonnen hat dann der Johnny Worker Green Label. Ich habe mir gedacht, das ist halt noch mehr der Name. Green Label, der hat richtig den Namen. Und dann habe ich kurz überlegt, Black Label, Red Label, so aus den alten Jahren. Schön, aber der gängige rote oder Black Label. Black Label geht sogar noch meiner Meinung nach. Aber Green Label ist schon, davon habe ich eine Flasche geleert. Ich weiß nicht, ich glaube, der sieht mittlerweile anders aus. Müsst ihr mal gucken. Den habe ich geleert, 43 Jahre. Das war diese Neuauflage, nachdem er eine Zeit lang vom Markt weg war. Also nicht die ganz alte. Dann kam der hier raus. Und naja, die Hauptbestandteile sind ja Taliska, Linkwood, Craig & Mork, Calila. Also ein bisschen rauchiger Whisky ist dabei. Ich habe ein Video dazu gemacht, ist schon länger her. Würde mich mal interessieren, müsste ich mal nachgucken, wann das Video war. Aber ich blende es euch am Ende ein. Also ein Whisky, den ich gern trinke. Immer wieder nichts Außergewöhnliches. Aber preis-leistungstechnisch etwas, was man sich gern mal einschenken kann. Der Johnny Walker Green Label. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Ihr schaltet demnächst wieder ein. Wie gesagt, jeden Tag gibt es jetzt so eine kleine Challenge. Nur ein kurzes Video. Ich stelle euch einen Whisky vor, den ich zu Hause habe, zu diesen Punkten. Und jeden Tag gibt es da ein neues Video. Die Challenge habe ich mir nicht selbst ausgedacht. Ich wurde auch nicht nominiert oder so ein Quatsch. Ich habe es nur gesehen. Ich glaube, es war beim Whisky-Hort auf der Facebook-Seite. Und doch, das ist eine witzige Idee dazu, kleine Eindrücke zu machen. Also Grüße an den Whisky-Hort, dass sie mich da inspiriert hatten. Ich glaube, sie haben es aber auch nicht erfunden. Sondern es gab irgendwie vom Admin auf der einen Facebook-Gruppe so einen Post, wo auch immer es herkommt, der Erfinder dieses Sheets von diesen Tagen. Witzige Sache. Also schreibt gerne heute in eure Kommentare, was ist der Whisky mit einer Farbe im Namen, den ihr mögt. Und morgen geht es mit der nächsten Frage weiter. Also bleibt gesund. Bis demnächst. Tschüss.